kaka malamu koleka biso bato papa kolonanga obamisaka kolonanga yambongana libota na nzambe tofongola matoi mpona kosusola libola nzambe oyo azali nzela mpe bongo ya solo oyo apesa biso litoyi ya koyoka ye. Alleluya. nakoyebisa nani koyokanga kolonanga ye naloba ninga nini de manière à remporter les prix de la vocation céleste. Un athlète n'est pas couronné s'il n'a pas combattu suivant les règles. Courez de manière à remporter les prix de la vocation céleste. Un athlète n'est pas couronné s'il n'a pas combattu suivant les règles. Courez de manière à remporter les prix de la vocation céleste. Courez, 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 courez de manière à remporter les prix de la vocation céleste. Courez, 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 courez de manière à remporter les prix de la vocation céleste. Courez, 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 courez de manière à remporter les prix de la vocation céleste. Courez, courez. Ja. Meine Damen und Herren, der Moment ist gekommen. Moment de Bangozela, Yango et Komi. Was ist der Moment? Was ist der Moment? Predigt? Jawohl, du hast es erfasst. Moment der Predigt. Und die Predigerin des heutigen Tages ist somit hier unsere Sir Leonie. Ich bitte euch für die zu applaudieren. Und ihr sollt auch für sie gratulieren, nämlich sie übersetzt das heute auf Finale. Also Klatsch für unsere Serie. Unsere Serie sich schon bedankt hat dafür, dass Gott uns hier zusammengebracht hat. Denn wenn er nicht wäre, würden wir hier jetzt nicht existieren, wir würden hier nicht sitzen. Darum bitte ich euch auch für unseren Herrn Gott zu danken, unseren Jehova. Wandeln. Kann jemand sich was darunter vorstellen? Dass man immer mit dem Geist ist. Also welchen Geist? Heiligen Geist. Donc c'est je pense à l'obike faut que kotambola na molimo donc kotambola na molimo na makati na ye. Das ist absolut richtig. Zum einen möchte ich euch mitteilen, dass die Worte des Gottes fantastisch sind, das wissen wir sowieso. Die Worte des Gottes geben uns Wohlsein. Und wenn wir das wissen, sollten wir Gottesfurcht haben. Wie Frère Bruno und seine Gruppe schon gesungen haben, das Materiell ist unwichtig. Materiell ist important. Ob Auto, ob Handy, ob iPod, ist egal. Egal. Denn wenn jetzt Jesus kommt, gehen wir ganz woanders hin. Und das alles wird nicht da sein. Symbolisieren wir Gott als Navigator.
symboliser Nzambe comme navigateur. Par exemple, Autos, bei Voiture, die ganz neuen oder die alten, die es sich machen lassen, haben Navigatoren. Die, wenn du nicht weißt, wo, sagen wir, wo Hamburg ist. Par exemple, Es zeigt den Weg. Navigation est l'action nzela. Verlaufe ich mich dann? Est-ce que on a un bunga? Oder? Un bunga terre. Ist es bei Gott genauso? Et puis on est-ce que ça me dérange? Oui. Ja? Vous êtes confirmé vers oui. Ja? Le solo. Faut marcher avec l'esprit bon. Le solo. Ist unser Navigator. Nzambe donne navigation na biso. Egal wo wir hingehen, weist uns den Weg. Egal, kasi tozokende, yinda olakisa biso nzela. Es ist ja so. Eza boye. Ich möchte nach, sagen wir jetzt Hannover gehen. Par exemple, on a kende Hannover. Mein Navigator zeigt mir doch den Weg. Navigation na ezo lakisa na nzela. Welchen Weg gehe ich dann? Nzela ni na oke. Nzela siko wana na oke ni. Nzela oye lakisa. Seid ihr sicher? Vous êtes sûr? Nein. Seid ihr wirklich sicher? Vous êtes ma sûr ici. Ich höre nicht. Seid ihr, Mama, seid ihr sicher? Vous êtes sûr? Dankeschön. Der wollte ich doch nicht. Maintenant, Jetzt kommt was ganz Lustiges. mais siko lo moko ya bosekezo ya. Gott Nzambe hat uns einen Weg geweist. Nzambe alakisa biso nzela. Gehen wir den hinterher? Est-ce que nzela wana toleka nango? Point d'interrogation. Es ist so. Fragezeichen. Wir haben einen Weg, aber wir gehen immer links und rechts. Toza na nzela, mais tokendaka à gauche ou mais droite. Er hat es uns gezeichnet. Nzambe alakisa biso donc adesine biso vraiment nzela yango. Aber wir glauben ihm nicht. Mais tozondimela ye te. Aber bei einem materiellen Objekt. Mais eloko moko ya matériel moto asali. Genau, das wollte ich auch noch sagen. Dass wir Menschen erschaffen haben. Biloko biso bato moto nde tosali yango. Vertrauen wir zu 100%. Tozokopesa confiance ya 100%. Ist das normal? Est-ce que c'est normal? Seht ihr das nicht? Bon, on a été. Ist doch merkwürdig. Ils ont mis sur. Etwas Materielles. Ich könnte das ziehen. Es wird kaputt gehen. Oh, sorry. Ich könnte es ziehen, es könnte kaputt gehen. Ich könnte es runterschmeißen, es könnte kaputt gehen. Was ist mit Gott? Das ist nicht so. Er hat uns sogar die Intelligenz gegeben, um dieses etwas zu erschaffen. Deswegen bitte ich euch, in euch zu sehen und zu gucken, ob ihr das wirklich macht und ob es wirklich sinnvoll ist, dass wir das machen. Wie immer unsere Beweise. Comme d'habitude, la preuve na biso. Ihr bleibt bei Römer 8, 8, diesmal 14. verset 14. Römer 8, Vers 14. Romains 8, 14. Seid ihr angekommen? Possible commis? Oui. Ich lese vor. Azotanga. Denn welche der Geist Gottes treibt, die sind Gottes Kinder. Gelesen? Botangi? Es ist doch verständlich, oder nicht? Ist das simple, no? Was steht denn da, dass es so sicher ist? Dass ihr Ma so commune sicher na seid? kati na pona boza sir romana makambo wana tolo. Seid ihr da? Ozawa? Totanga na français. Bitte. oyo bazokotambula oyo molimo wa nzambe kotambusa bango baza pena bana na nzambe Yango eza bongo. Mehr gibt es dazu eigentlich nicht zu sagen. Eloko obakisa wana mpe eza nango vraimen te. Außer, À part que, dass wir durch das alles à part que makambo nyonso wana haben wir eine Feststellung. toza na eloko moko. Nämlich, dass der Heilige Geist Que Saint-Esprit allmächtig ist. eza puissant. Und da wir das wissen Lokola toyebi ke eza puissant. und wir einen Teil seiner ganzen Eigenschaften
mitbekommen haben. Et puis partir, il y a ma camion, il y a deux à Saint-Esprit de Toyoka. Müssten wir es doch benutzen. Il y a un effet de conseil là, non? Es liegt so offen da, auf dem Boden. Ja, überall. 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 Warum greift man das nicht? Zurück zum iPod, nein, Laptop. Jeder liebt Laptops. Wenn es hier auf dem Boden liegt, wer nimmt es sich nicht? Siehst du? Junior sagt schon, warum nicht? Junior, pourquoi pas? Wieso nehmen wir den Heiligen Geist dann nicht? Der uns 5 von diesen Laptops zureichen könnte. Hast du gerade gefragt, wie? Aber wie? Das ist die Frage. Politogration. Ich gebe euch jetzt zum Schluss noch einige Tipps. Wie wir das angehen können. Zum einen mit dem Heiligen Geist wandeln. Damit Gott in uns wirkt, müssen wir bescheiden sein und beeinflussen. Beeinflussen. Militär. Emble, genau. Ganz einfach, Emble. Als ich das Wort beeinflussen habe, habe ich zu meinem Vater gesagt, das ist ein bisschen negativ, ne? Im Deutschen beeinflussen. Wirklich. Emble, Dann hat er mir das erklärt. Nicht wir untereinander, sondern beeinflussen bei Gott. Er soll, wenn er zu mir spricht, zu uns allen spricht, sollen wir direkt reagieren, direkt hören. Wir sollen durch ihn beeinflussbar sein. Zum Zweiten, auf eine Sache gerichtet sein. Damit wir auch konzentriert sein können. Wenn wir auf 3 Sachen gerichtet sind, weiß ich ja gar nicht, was will ich denn? Deswegen nicht hin und her schwenken. Wie soll er uns beim zweiten Teil helfen, wenn wir das erste nicht mehr überschritten haben? Zum dritten, viel Zungen reden. Am besten jeden Tag. Chaque jour. Denn das ist, wie wir sagen, Reveille. Was sag ich immer? Kontakt. Sistema Singa. Immer in der Reveille, Sistema Singa. Suko parler à langue. Masola kasi. Jangaina ya biso. Nanzambe na biso. Nein, Entschuldigung, auf Deutsch. Reveille, ich gehe, ne? Schnur, ne? Telefon, ne? Alles klar. Jetzt nochmal auf Deutsch. Sie haben eine Leitung. Kontakt. Und dann heißt es ja immer, du kennst doch die wahren Geschichten. Diese Geschichten sollten wir mit Gott haben. Diese heißen Gespräche, was alles abgelaufen ist. Kannst du auch mit Gott reden. Wir kommen zum 4. Punkt. Sehr viel Bibel lesen. Beaucoup lire la Bible, ceux qui la Bible. Ich persönlich lese immer die Bibel. Jeden Tag. Wenn ihr mich nicht glaubt, wenn ihr mir nicht glaubt, fragt die beiden hier. Die wissen das. Natürlich.
Ich achte darauf, so krass. Das ist schon krank. Man könnte mich in die Psychiatrie reinstecken. Ich habe ja morgen Geburtstag. Und dann weiß ich, dass Sprüche hat 31 Tage, 31 Kapitel. Bis zu meinem Geburtstag sind 31 Tage. Im ganzen Jahr schaffe ich das nicht. Ich weiß doch, Mama, ich bin müde, ich schlafe jetzt. Ah, Mama, Aber das ist nur mein Gedanke. Ja, Entschuldigung. Ah, Papa, ich bin müde. Ah, Papa, aber das ist nur das ist meine Einstellung, das ist mein Gedanke. Eigentlich ist es gar nicht so. Weil merkwürdigerweise, mysteriösement, vor meinem Geburtstag, avant anniversaire, nicht nur ganz Sprüche. Nein, dieses Jahr habe ich ganz Epheser gelesen. Ganz Galater, ganz Kolosser. Alles habe ich gelesen. Das ist so eine Art Entschuldigung zu Gott. Gott, weißt du, ich habe das was. Aber jetzt lese ich das. Damit ich im Geburtstag keine Probleme habe. Damit ich sicher sein kann. Diese Einstellung könntet ihr auch haben. Das ist nicht schlimm. Und zum Schluss erzähle ich euch nur noch einen Tipp. Ihr solltet einfach mal geschickt sein. Einfach mal cool sein. Warum diese ganzen Probleme, die wir haben, in uns da reinschwingen? Die meisten haben ein Tresor voller Probleme. Ich persönlich brauche die nicht. Ich gebe die einfach Gott. Er macht das. Ich glaube auch. Ich gebe ihm nicht nur meine Probleme, nein. Selbst die guten Dinge. Die sind mir nicht gut genug, verbessert die nochmal. Es gibt allgemein 16 Tipps, die ich heute hatte. Aber da die Zeit nicht reicht, habe ich euch 5 gegeben. Das Thema überhaupt mit dem Geist wandeln hat viel mehrere Optionen. Aber dann würde ich den ganzen Tag nur reden. Das würde ich selber nicht aushalten können. Deswegen beende ich es einfach hier. Gott beschütze euch. Den Namen Jesus Christus. So, meine Damen und Herren, war das nicht wunderbar? Ja. Molali? Wo sind noch präsent? War das nicht wunderbar? Ja, wunderbar. Schön, dieses Thema hier nochmal zu hören, oder nicht? Ja. Richtig perfekt war das. Also ich bitte euch nochmal für die Dessert zu klatschen. Das war der erste Part des Themas. En tout cas, ich danke euch für die Nachricht, die ihr uns gegeben habt. Wenn wir wirklich mal, wenn wir wirklich diese Nachricht mal in uns reintun und dann noch die Predigt, die uns gegeben hat, est-ce qu'on a mal, Satan a un éloque. Kein Platz bei uns. Ja. So, meine Damen und Herren. Nächster Punkt. Nächster Punkt. Der zweite Part unserer Predigt gibt uns somit unser Frère Deo. Ich bitte euch für ihn
Claudia. Yone osala litoi oyo kaka malamu koleka biso bato papa kolonanga obamisaka. Bonsoir. Oui, bonsoir. Bonsoir. Et sans plus tarder, nous allons commencer directement parce que je n'ai plus assez de temps. Alors, nous allons remercier Nzambe parce qu'il y a nous avons un temps où il y a bien et c'est donc depuis le début, les deux champions de Bissau en tout cas, parce que les filles sont fantastiques. Parce qu'enseignement, il y a des qui n'a interprète directement qui fantastique. Il y en a un super champion parce que les paroles plus le bas, plus que 24 dans le bas, super 24. Alors, nous avons remercié le conductrice pour quand il y a passé la parole, sans que vous ayez un peu de nous pour qu'on qui l'on a bien élevé à Moutouya, pour qu'on déjà ici 14h30 en tout cas, donc volonté wana makasi wana de façon que vous ozala wa ezali c'est mingi pour na biso puis pour na nzambe déjà alors sans plus tarder na okota na suite ya enseignement kaka ndenge cérémonie pour déclarer déjà nyonso en détail parce qu'il y a pandi déjà ni tout eza déjà epanzani donc nyonso asayebi déjà secret za sauté donc on a compris kaka de façon que marchons par l'esprit et produisons les fruits de l'esprit parce que marchons par l'esprit ezali tant mutu ayambi Yesu dentro da waka tokotala directement na makomi mpona tozala nini te na 2 Corinthiens 2 Corinthiens toyebatolana histoire parce que bato mosusu ntango Dieu akreaki Adam na Ève bazalaki na 3 parties bazalaki na corps, âme na esprit ntango akreye bango alors ntango Dieu apesaki mobeko soki oyo akolia mbuma akokufa alors ntango bayaki mbuma nzambe donc ezalaki bakufaki directement. Alors, qu'est-ce que ça voulait dire mort pour nous dans un moment où on a des esprits qui va perdre l'esprit parce que Dieu est esprit. Donc, pour nous en contact, nous avons besoin d'un esprit. Dans cet esprit, alors, la perdre qui est en contact, nous avons besoin de comme peine encore sa suite, nous avons homme charnel, nous avons besoin de corps na âme. Alors, tu as bien sûr il y a deux parties, corps et âme. Tu as bien sûr ça veut dire quoi? Pour te perdre âme. Si tu as un corps, il y a un donc, bien sûr, tu as bien sûr à Koufi. Donc, dès que tu as un peu alors, quand tu naître de nouveau, ça veut dire quoi? Tu as mis Jésus comme Seigneur et Sauveur, puis tu crois que Nzamba est ça qui est dans la loi, on va comme dans Romains 19. Alors, tu as commis mon parce que tu as dans 2 Corinthiens 5, 17. Tout ça, c'est une naissance. Parce que ton coup d'envoi, Adam et Eva, tant que tu as mis Jésus, ton être, c'est ce qu'on dit. Tout ça, déjà vivant, mais honnête, c'est ce qu'on dit. Ton être, ça veut dire que tu as mis, tu récupérer l'esprit, Saint-Esprit, et ça qui est perdu. Donc, à partir de là, tu connais 3 parties. Donc, le corps, âme, et esprit. Alors, tu as 2 Corinthiens 5. La deuxième épître à Corinthiens, qu'est-ce qui est écrit? 2 Corinthiens 5, dans verset 17. Chapitre 5, verset 17, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Alors, tout le monde a comme ce qu'on a 3 parties, donc corps, âme et esprit. Alors, cet esprit, on a les esprit, donc, comme ce qu'on a contact directement dans Nzambe, comme vivant pour Nzambe. Pour Nzambe, c'est que tu zongi vivant, ou Adam et Eva, tu zongi vivant. Donc, comme une capacité à vous aller directement en contact dans Nzambe. Donc, c'est là où tu peux expliquer, parler en langue. Gloire à l'Éternel. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Luka kimya na mulingana yo. Luka